Er verspricht die Lösung für die überfüllten Gefängnisse in der Schweiz. Der erfolgreiche Immobilienmogul Marc Moneten hat mit seiner Methode schon Menge Gefängnisse entlasten. Mit meiner Methode konnte ich schon Menge Gefängnisse entlasten. Und es freut mich, dass ich auch hier den Leuten eine neue Chance geben kann, um nochmal über den Start zu gehen. Die Idee so simpel wie einfach. Wer ein Pasch würfelt, kommt aus dem Gefängnis frei. Ich finde es eine gute Sache. Es gibt ein bisschen Action in doch langweiligen Alltag. Und ich bin mir sicher, heute ist mein Tag. Ganze dreimal darf man es versuchen. Trotzdem, so ein Paschwürfeln ist schwieriger, als man denkt. Das weiss auch das Personal. Es ist immer wieder spannend. Und wenn mal jemand es schafft, ist es ein tolles Ereignis. Und ein Pasch ist noch lange keine Garantie für Freiheit. Ja, letztes Mal habe ich einen Fünferpasch gewürfelt und bin auf dem Parkplatz gelandet und dort habe ich ein Auto geklaut. Bei vielen bleibt die Ungewissheit, wie es nach dem Pasch weitergeht. Das ist natürlich auch eine Frage, die ich mir stelle. Viele wissen nicht, wo nach dem Pasch. Ich empfehle den Kornplatz in Chur. Manche verschlägt es auch am Paradeplatz in Zürich. Ja, aber die sind schnell wieder bei uns. Ob sich positive Auswirkungen von diesem Projekt werden zeigen, wird sich zeigen. Für Tele 404, Sandro Rölin.